Ah. Freundlich. So. Äußerst freundlich von dir. Ja. Also schön einparkieren. Was? Schön einparkieren noch. So. Schön einparkieren. Muss ich ein bisschen lauter machen. Ich höre die fast nicht. So. Jetzt höre ich dich dann sicher. Sag mal etwas. Ich höre sie noch weniger als vorher. Das kann passieren. Ah, es wäre motzt schon wieder. Eine Baudureiche. Game, immer das Gleiche. Das ist so ein richtiger Lümmel, hä? Ein richtiger Lümmel. So, ja, ich weiss, es ist schwer. Ist mir egal. Ist mir egal. So, schmeißen wir das da ins Öffeli. Da ist noch voll. So, habe ich noch Holz bei mir, gell? Jawohl. Oh, nochmal. So. Hey, hey. Keine Aggressionen da gegen das Haus, he? Hast du schon gesehen? Bäh. Gell? Das ist Das gehört mir, glaube ich, nicht. Sie gehört mir einfach nicht. Ja, zu wenig Blaubeere. Hast du noch Blaubeere bei dir? Zwei Stück. Zwei. Ja. Nein. Nicht unbedingt viel. Nicht wirklich. Ich glaube, es reicht so knapp für das Maulbewässern. Das Befeuchten. Wie sagt man dem? Ja, befürchtet passt schon. Bewässern von mir aus auch. Ja, dann nehmen wir doch beides. Ich will beides. So. Schwala. Es geht dann vorwärts. Jetzt kann ich vielleicht endlich meinen Streitkolben machen. Der 8 braucht das, gell? Wie viel haben wir schon? Warte, die haben wir alle da hinten reingeschmissen, gell? Oder? Oder? Ja, 3 haben wir. 7 von denen. Jetzt bin ich wieder überladen. Ja, komm. Bis zum Schmiededings längt's. Bis dorthin können wir schön herchirken. So. Voilà. Wo bist du gerade, Conny? Irgendwie im Wald um Holz bauen. Okay. Was machst du denn so allein im Wald? He? Holz fällen. Bist du sicher? Mhm. Was könnte ich sonst machen? Ja, weißt du, der Sepp ist nie weit. Ja, ich weiss, ich kenne das ja schon. Ja, eben. Ist er schon bei dir? Ja. Hast du gespürt, dass eine Jungfrau allein im Wald rumsteht? Hat das nicht dafür. Da muss man aber enttäuschen. So. Du hast ja fast keine Kohle mehr. Jetzt wenig Kupfer. Ja, also Sepp würde jetzt nicht unbedingt als Hausfreund bezeichnen. Da, schau, jetzt haben wir mal das Bronze. Jetzt brauche ich nur noch 2 und dann kann ich mir schon so einen Streitkolben machen. Au, au, mein Hang. Es ist so unbequem heute. Ich sollte das Bein noch weiter rauf können, so am Hals hängen oder so. Das wollte ich sehen. Nein, das willst du nicht sehen. Wäre doch lustig. Wenn du es nachher bekommst. Das Scheichen hinter den Ring klempen. Das wär sicher bequem. So penne ich etwa in der Nacht. Das ist am bequemsten. So, jetzt geht's rund. Schau. Nein, noch zwei brauchen. Soll ich gesagt? Zwei, ja. Oh, es geht ging noch nicht rund. Es geht ging noch nicht rund. Glaubst du mir das? Ja. So. Haben wir denn da noch etwas für die in den Ofen? Ja, ich möchte es gerne aufmachen. So, ich weiss, ich trage zu viel, hat Platz. Das musst du mir jedes Mal sagen. So. Wie viel habe ich jetzt? Einen. Wir müssen noch auf einen warten. So. Ist schon einer rausgekommen, ich habe es nicht gesehen. Nein. Ja, jetzt kommt einer. So, voilà. Jetzt geht's los, komm. Jetzt musst du mich dann nicht mehr länger beschützen. Strickkolben noch 3 Lader. 3 Lader braucht's. Was hast du gesagt? Schade. Dass du mich nicht musst beschützen. Ich beschütze dich gerne. Du musst gerne Jungfrauen beschützen. Ja, da hast du leider Pech gehabt. So, Lederreste, voilà. So, voilà. Hey, was hat noch gefehlt? Holz oder was? Was willst du? Natürlich Holz! Da haben wir sie hergeschmissen. Ja. So. Jetzt, dass wir das Richtige machen. Hey, Streitkolben, so wo. So wo. So voilà, wollte ich sagen. So voilà. Voilà. Hat man den schon upgraden? Mit 4 Bronzen. Du könntest dein Schwert eigentlich auch schon upgraden, hä? Die das? Hä? Könnte das? Ja, das Bist du könntest da sicher? Ja, ziemlich sicher sogar. Da bräuchtest du einfach nur 4 Bronzen. Aber die haben wir jetzt schnell zusammen. Schau, wir haben so viel Kupfer geholt. Das glaubst du mir gar nicht. Ah, mal, du bist schon dabei gewesen. Gell? Halbwegs, ja. Du bist sogar fast gestorben dabei. Aber das ist ja keine Seltenheit bei mir. Nein. Das machst du fast täglich. Ja. Schon nach dem Aufstehen. Okay. So. 4 brauchst du, gell? Hast du geschaut? Ja, 4. Ich habe schon 2. 2. 2. Um 2. Hey, wie viel fehlen denn noch? 2. 2. So. Es hat interessante Sachen, die man noch machen könnte. Ausser Bronzepfeile, ich glaube, die bringen nicht so viel. Aber das Schild braucht 10 Bronzen. Die Flug müssen wir zuerst machen. He? Ich werde jetzt endlich ein Rüebli. Du und deine Rüebli. Ja. Rüebli sind gern gut für alle Lebenslagen. Gell? Gell? Conny! Ja, das hast du recht. Lass dich nicht gegen so ablenken. Donner. Mach ich doch gar nicht. Das ist mir gar nicht zu. Gut, ich selber würde mir noch nicht zulassen, aber ich höre mich Ich habe ja doch zum Glück direkt nicht. Ja gesagt. Wie? Ich habe doch direkt Ja gesagt. Nein, ich habe nichts gehört. Du lügst. Ja, dann. Sollst Du musst durchputzen. Hey, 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 hey. Gell? Nicht frech werden, da nicht aufgogern. Gell? Ah, ich Komm darf dazu das. drüber und dann. Aha. Das tut schon wieder wie so Androhungen, gell? So. Na, das Köpferchen. Ja, jetzt mache ich eins Bronze nach dem anderen. Da jetzt ist schon drei. Drei! Ah, jetzt brenne ich schon wieder. Ich bin eine Fackel, juhu. Eine Fackel, juhu. Ja, willst du dein Schwert verbessern oder wollen wir echt zuerst den Pflug machen? Ich kann jetzt einen Flug machen. Zuerst den Pflug, weil der braucht nämlich 5. Und 5 Kernholz. Wir haben noch Kernholz, gell? Ja. Irgendwo habe ich das doch gesehen. Da, in dieser Kiste. Ja, genau. 5. So. C'est bon, cher amour, cher amour. Ich muss schon wieder verbrennen. Bah, zum Glück. Jetzt hast du gemeint, dass das Kernholz verbrennt. So. Ich säckle darum gerne zum Oben, weißt du, doch ein bisschen Zeug reinschmeissen. Ja, ich habe keinen Platz. Ich habe schon ein Bigeli voll mit Bronzen, aber ich kann es nicht noch drauf schmeissen, weißt du. Das ist unmachbar. Das geht natürlich gar nicht. Geht natürlich gar nicht. Ugh. Ja, wir sind jetzt gerade dran mit der Rüebli. Wir brauchen nur noch den Pflug, dann können wir dann ein Rüebli pflügen. So. Jetzt habe ich nicht gewusst, was ich wollte. Mal, jetzt habe ich das Kupfer. Jetzt fehlt noch eins und dann können wir den Pflug machen. 5 Kernholz habe ich. Ein Löwenzahn. Nein, ich schiesse jetzt kein Holz drin, sonst plötzlich fehlt das Kernholz. Wäre doch etwas. Mhm. Das wäre nicht das erste Mal, weißt du. Nein, das wäre typisch für uns. Nein, Rüebli, die Suppe sollte es eigentlich näher geben. Ich glaube. Rüebli-Suppe. Jetzt habe ich wieder viel Holz geschmissen. Dämlich. Du lernst es halt nicht. Wie? Du lernst es halt nicht. Nein, ich lerne es nicht. Jetzt brauche ich noch mal noch das Zinn. Hoffentlich haben wir noch. Hey, da hinten ist es gesehen. Hier. Nein, haben wir keinen Zinn mehr. Oh no. Jetzt genau für einen Barren längt es nicht. Habe ich noch Zinn reingeschmissen? Hast du noch Zinn bei dir? Weißt du, vielleicht bist du beim Durchsäckeln. Hast du vielleicht. Nein, ich habe keinen Zinn bei mir. Wir hatten doch so viel Zinn gehabt. Habe ich das irgendwo hergeschmissen, aus Versehen? Das ist eine gute Frage. Ja, das ist so richtig doof. Moment. Jetzt schaue ich nochmal in aller Ruhe in jede Kiste. So, nein. Nein. Aha, auch nicht. Schon wieder nicht. Donner! Ich sollte einen einzigen Zinnbarren haben. Dann könnte ich einen Flug machen. Gar nicht. Müssen wir jetzt suchen? Ja, komm, ich hol jetzt die Physik nehmen. Ja, das Zinn ist ja im Dunkelwald. Gell? Ja, ich komme. Hol jetzt die Physik nehmen. Ich bin schon auf dem Weg. Bist du schon auf dem Weg? Dann tue ich jetzt noch gerade keinen Kupfer reinschmeissen. Gell? Mache ich das schlau? Das machst du sehr schlau. Gell. So, das Zeug noch flicken. Oh, nein, nicht boxen. Nicht boxen, nochmal ruhig. Da ist alles geflickt. So. Füßchen. Türe zu und ab ins Nest. Du hörst, wie die Kohle geht. Nicht. Ich sehe schon das Dach. Ich höre gar nicht. Du hörst nichts. Nein, ich habe doch den Ton aus. Wie kann man nur? Wo bist du jetzt? Gäng muss ich dich suchen. Immer und überall. Und ich nehme natürlich wieder alle Bären mit, ich bin sehr schlau. Das hat sich schon fast geriemt, he? Mhm. So, du mich nicht müpfen. Donner. Güse. Güse. Ich passe das nächste Mal auf. Ja, sehr gerne. Das fände ich äusserst fabulös. So, kommst du jetzt endlich? Ja. Ich bin schon da. Hast du zu mir geboxt? Komm, dann wird der Keule hier. Schau da jetzt eine schlagige Sau um Ohren, schau. Schaust du gefälligst, wenn ich mit dir rede? Und der Schläge androhen. Du stressest mich doch. Hey, hey, hey. Ich stresse da gar niemand, aber mach jetzt mal. So, da unten sollten wir ja eigentlich den Sinn haben. Haben wir ja schon mal gehabt, gell? Machst du dich noch erinnern, weisst du, früher? Hey, etwa Tag 10 oder so. Schau, es begleitet dich jemand. Schau, ist das sein Haustier? Mhm. Oh, da sieht es gerade schön aus, der Himmel so. Ganz neblig. Hoi. Au. Ich habe so nett Hoi gesagt und das schlägt mich einfach mit einem Sturm. Ist das schon Sinn? Nein, das ist nicht Sinn. Hallo, bist du gerade Sinn? Ah, da. Da haben wir schon. Dann sehe ich sogar einen, wie heisst der Baum? Ein Kiefer. Ein Kiefer. Ein Kiefer. Gell? Hast du schon meinen Ton abgeschaltet? Dass du mich nicht Nein, habe ich hören? nicht. Ich höre dich gern. Das weißt du. Da hat es da noch irgendwo Sinn. So sehe gerade nicht. Da vorne ist ein Nest, oder? Mal da hat es Sinn. Da hat es gerade viel von diesen Grauzwergen. Kann man gar nicht zum Schiessen. So. Was? Was willst du? Sterben? Nicht. Willst du jetzt sterben? Immer noch nicht. Und jetzt? Ja, jetzt hat es sterben. Jetzt klaut es mir echt die Federn. Freche Hagel. So. Ist die Sache, ist sie denn schnell? Gell? Ja, natürlich. So. Da noch ein Schlägel. Ein Schlägelein. Conny? Mhm. Hast du noch eins gefunden? Ein Zinn? Ich glaub, da ist Nein, noch eins. gar nicht. Du musst echt am Wasser nachschauen, gell? Da vorne, es hat überall da. Schau, schau, schau. Du musst einfach bei mir bleiben, weißt du? Genau, ich Ah, boxe ich habe jetzt eins. Zinn. Ja, wir nehmen einfach genug, nicht so viel, wie wir können tragen. Einfach ohne Steine. Gell? Ah, ja. So. Nein, nichts bauen. Ah, Speicher. Es sieht überall verdächtig aus nach Zinn. Oh, da unten, schau. Oh. Da hat es ganze Häufen. Und Disteln und Zinn. Du bist auch bei mir in der Nähe, hä? Gell? Ich glaube es nicht. Mal, ich sehe dich auf der Karte, du schaust. Da hat es Hennen viel. Ah, was willst Wer? du? Ja, Zwerg. Der will dich schmusen. Ja, das will ich nicht. Du musst ihn in Ruhe lassen. Ja, eh. Du musst es einfach nur mal sagen. Ja, habe ich gemacht. Mit dem So. Messer. Ah, sehr gut. Mit dem Schwert, Mensch. Oder hast du noch ein Messer Ja. im Sack? Hast du ein Sackmesserli? Ich habe immer ein Messer im Sack. Ich habe nicht einmal einen Sack. So. Da, wie viel hast du noch? Wie viel Platz hast du noch? Ich nicht mehr so viel. Genug. Du hast noch genug Platz? Ja, du mal Kohlen und so mitgenommen, weisst du, ich sehr intelligent, wie immer. Ich habe nur das Wichtigste. Hä? Ich habe nur das Wichtigste dabei. Was denn? Das Messerli. Mhm. Oh, da ist schon wieder ein. Oh, jetzt ist es weg. Das Vögelchen. Ist gerade davon geflattert. So, nein, nicht weiterschlagen. So, da jetzt noch eins. So, ich glaube, jetzt hat es sich's dort. So, willst du mit dir hier noch zusammenlesen? Komm mal. Das Beere kann ich noch essen, aber ich finde gerade nicht viel. Weißt du, es liegt darum hier noch. Ich komme gerade. Da kannst du noch so viel aufnehmen. Du, Hä? nimm mit. Ja, auch schon. Ja, das ist auch nicht 22 Kohlen bei der, 11 Kohlen. Nein. 22 Kilo Kohlen, wollte ich sagen. Und nicht einmal die habe ich können mitnehmen. Jetzt kannst du es auch nicht mehr, hä? Hast du noch Steine bei dir? Die könntest du hier lassen. Schmeiß sie raus. So. Das bringt, glaube ich, nicht Das viel, wenn ich da die schmeiss ich weg. Federn auslade. Die Keule habe ich auch noch dabei. Obwohl die nicht wirklich viel bringt, wenn ich schon den Kolben da habe. Hey, schau, da hat auch noch Zinn. Ja, Das also kann so ich überladen mitnehmen. kannst du nicht weit laufen, gell? Ich habe noch ein Beere gesehen, schau. Ja. Ich kann zwar nicht weit laufen, aber etappenweise. Nein, aber das ist ja doof, oder? Aber Was hast du denn noch ich bei habe dir? Zeit. Ich nicht! Was hast du denn noch bei dir? Ich habe noch zu essen bei mir. Meine Klamotten, meine Werkzeuge. Irgendetwas, was du nicht brauchst? Nö. Nö! Alles schon aufgepackt. Donner. Ich höre etwas vor so. Aua! Wo? Aha, da. So, der Strickkolben gefällt mir. Können wir weiter, hä? Hallo Hirsch! Können wir auch Hallo sagen? Und eins auf die Tätschen. Gummi? Komm mal schon. Ich bin nicht so schnell wie du. Aber hast du noch Steine dabei oder so noch? Nein. Hast du das Kerli mitgenommen? Oh, hopp, oh. Soll ich das Kerli holen, Hurti? Nein, das passt doch. Habe ich noch Platz für ein Fleischli? Nein, überhaupt keinen Platz mehr. Du kannst schon mal vorgehen. Ja, dann kommt irgendetwas, das dich schnäuseln will. Dann stirbst du elendiglich. Das schaffe ich schon. Ja, genau, dort hinten kommt schon jemand. Weißt du, du hast auch keine Ausdauer. Oder auch weniger. Au! Dann musst du mich noch holen. Ja, ich weiss, hast du genug Ausdauer. Ist gut. Geh heim. Ja, dann los, hü. Geh, hey. Nein, ich muss jetzt nicht da beschützen. Ich kann das Zeug offen schmeißen, dann kannst du mir nämlich nachher etwas geben. Laufe ich überhaupt den richtigen Weg? Hey? Jawohl. Wieso läuft dort der Hirsch davon? He? Wieso säckelt der so verdächtig? Ist Ich da hab nichts gemacht. irgendetwas? Du hast nichts gemacht, bist du sicher? Mhm. Ich bin unschuldig. Wie immer, gell? Mhm. Ich immer. Da immer. Genau. Das glaubt er noch fast. Immerhin sehe ich unschuldig aus. Nee. Der ist auch schon unschuldiger ausgesehen. So mit etwa jährig oder so. Ja. Das war wieder ein Stein im Weg gewesen. So, und da muss ich offen. So, der Rest da rein. So. Jetzt kannst du mir da ein bisschen etwas zuschmeissen. Okay. Schon okay. Schon okay, schon okay. So, da bist du. Da, also kannst du mir etwas schmeissen. So, kannst du jetzt säckeln? Hast du jetzt eins geschmissen? Eins? Ist das dein Ernst? Ich bin leer. Fast. Hier. Was war jetzt das gewesen? Das kann ich nicht aufnehmen. Du bist ja aber nicht mehr überladen, oder? Jetzt nicht mehr, nein. So, schau. Jetzt ist gut, oder? Ist gut? Hey, Du hast mir jetzt eins zugeschmissen, oder wie viel? eins, ja. Ja, dann passt's. Ja, kannst du auch mal wieder säckeln, oder? Mhm. Ich habe einfach eins zu viel bei mir gehabt. Das ist ja gut. So. Schau, jetzt zieht der Nebel auf. Schau mal. Ah, es sieht so schön aus. Es ist schön kommt regnen und gewitterle. Das Wetter ist einfach schön. Ja, ich packe die Kohle da, gell? So. Da haben wir alles voll eingefüllt. Gut. So. Habe ich noch Holz? Nein, die habe ich jetzt vorhin alle abgeladen. So. Nein, was habe ich da? Eins Holz. Jetzt glaube ich auch keins mehr gehabt, gell? Mal, mal, mal. Wir haben noch viel Holz. Mhm. Ich habe Holz gesammelt vorhin. So, jetzt. Jetzt geht's dann los. Wenn ich nicht im Weg würde stehen. Genau. Du hast es erfasst. My Lady. Also, dann machen wir jetzt zuerst das Ding, dass wir können dingserlen. Ah, das Kernholz habe ich vergessen. Das Kernholz. Hätte ich das noch Leder gebraucht, dann nehme ich es zur Sicherheit mit. Hat es auch noch eins? Ah. Du bist immer schneller. Wo habe ich jetzt? Ist das der Ding gewesen, hä? Nö. Siehst du gerade irgendwo das Leder? Ja, welches brauchst du? Das Schweineleder. Also die Lederpitzen sind hier drinnen. Danke schön. So. Vielleicht braucht es ja gar nicht, aber irgendwie spüre ich im Wasser, dass sonst etwas fehlt. Hast du gesehen, es hat es gar nicht gebraucht, aber egal. Hast du gesehen jetzt? Das oh, wird gut. Au. Autsch, autsch, au. Nicht bequem so, nicht zu bequem. Noch bequemer. So, also. Da, jetzt kannst du ein Feld machen. Schau, was ich Hübsches habe für dich. Jetzt kann ich Gras anbauen. Ja. Sehr schön. Und Ding und Rüebli, musst du Rüebli-Samen zu dir nehmen. Das sollte eigentlich nicht gehen. Ich glaube. Vielleicht. Vielleicht auch nicht. Vielleicht täusche ich mich auch. Wo hast du zusammen? Nein. Warte, da, hier. Dort, wo Karottensamen heisst. Ah, sehr schön. Sehr. Nein, habe ich gerade noch nichts bei mir. So, Ja, wir schmeißen mal alles rein, gell? Ja, ich weiss, ich bin wieder viel zu schwer. Ich weiss, ich weiss, ich weiss. So. Holen. Und dann klappt das mit der Rüebli. Ja, warte. Ja, warte. Ja, warten oder ja, warten? Ja, warte. Ah, warten. Gut. Warten. Soll ich alle sagen? Ja, vielleicht nicht. Wenn irgendetwas Gröberes kommt und uns da durch den Garten schirrt, dann fehlt dann alles. Wobei, wir können ja natürlich gerne holen, aber ich würde vielleicht etwa so die Hälfte, dass wir so ein bisschen Reserven haben. Okay. Wenn sie wissen, wie ich meine. Gell? Ja.